Ey, ich habe gerade meinen größten Sonnenbarsch gefangen, hier wieder. Junge, das ist krank. Wir waren fünf Wochen nicht hier und direkt in mein neue PB im Sonnenbarsch. Aber das ist schon ein Ochs auf den Zeug. Ey, das ist krank. Ich habe noch nie so einen großen Sonnenbarsch gesehen. Heftig. Ey, ich bin gespannt, was hier noch so bei ist. Auf jeden Fall, erster Fisch.